Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute geht es um das TechNet Mini Keyboard. Wenn es euch interessiert, bleibt einfach dran bis nach dem Trailer. Bis gleich. So Leute, jetzt geht es, wie schon erwähnt, um das TechNet Mini Keyboard. Ich habe es erstmal ausgiebig getestet. Es ist verpackt in einem Pappkarton. Dort drinnen befindet es sich in einer Kunststofffolie mit dem zugehörigen Ladekabel. Es ist verbindbar mit dem iPad, mit dem iPhone, mit Samsung-Geräten, also Android-Geräten generell, mit Microsoft. Und es ist wirklich komplett nutzbar. Hier haben wir noch einmal eine Garantiekarte und ein Benutzermanual. Und hier ist ebenfalls noch das Ladekabel drin, wenn es dann raus will. Das Ladekabel ist aber ohne Adapter mit drin, also nur das Kabel. Deshalb solltet ihr dann entweder einen Adapter von eurem Handy nehmen oder euch einen zusätzlichen kaufen oder einfach am Computer laden. Geht natürlich auch. Dann fangen wir jetzt mal an, das Gerät auszupacken. Ich mache es eben so, zack. Jetzt lassen wir diese Tastatur verbinden. Erstmal müssen wir sie natürlich einschalten und danach erstmal auf dem iPad Bluetooth oder auf dem, jetzt in dem Beispiel jetzt einem iPad, das Bluetooth aktivieren und auf der Tastatur dann natürlich auch auf Connect drücken, bis die Leuchte vom Bluetooth leuchtet, wodurch es dann verbunden werden kann. Jetzt öffne ich einfach mal auf dem iPad die Bluetooth-Einstellungen. Muss ich kurz weghalten wegen meinen Benutzerdaten und so weiter. Jetzt haben wir hier rechts einmal das Keyboard TechNet X366. Einmal natürlich verbinden, aber ich habe natürlich mal wieder vergessen, Bluetooth anzumachen an der Tastatur. Muss ich jetzt gleich mal eben machen. Dann wird ein Code aufgerufen, das zeige ich euch jetzt gleich. Jetzt auf Connect drücken, dann leuchtet Bluetooth auf und dann jetzt auf Connect. Und jetzt kommt, wie ihr seht, einmal der Code 2465, den müsst ihr jetzt auf der Tastatur eingeben und mit Enter bestätigen. Hat bei mir jetzt aber nicht geklappt. Muss ich nochmal versuchen. Kommt der neue Code. Jetzt kommt der Code eingeben eben. Wenn ich ihn eingegeben habe, müsste es jetzt klappen. So, hat sie verbunden. Zeigt auch verbunden an. Jetzt können wir die Tastatur auch direkt verwenden. Einmal jetzt haben wir hier die Beleuchtung. Es ist echt geil gemacht. Sie geht in verschiedenen Farben. Dazu müsst ihr die Beleuchtung festhalten und runter. Blau, grün, türkis, lila, hellgrün, bläulich nochmal und wieder rot. Vor allem die Farben sind echt hell, habe ich auch wirklich gewundert. Ihr könnt auch mit den Tasten, wie ich gerade mit den Joysticks, dann einfach hoch und runter scrollen. Dann könnt ihr auf dem iPad auch oder auf dem Handy hoch und runter gehen. Ihr könnt mit der Escape-Taste einfach komplett alles verlassen, also aus den ganzen Menüs rausgehen, einfach in das Home-Menü, könnt ihr auch die Apps mit auswählen, mit Enter einfach auswählen und die dann nehmen. Und dann könnt ihr mit der Schloss-Taste oben rechts, könnt ihr sogar das iPad sperren. Am Android ist es sogar mit Smart Lock, könnt ihr durch ein vertrauenswürdiges Gerät verhindern, dass euer Gerät in Standby geht und der Bildschirm ausgeht. Dadurch müsst ihr nicht dauernd wieder neu alles aktivieren. So, kann man mal tippen, hallo, wie geht's euch oder sonst irgendwas. Ist relativ einfach, die Tastaturen lassen sich auch gut drücken, die Tasten. Und ist natürlich jetzt mit einer Hand etwas schwierig, deshalb dauert es auch hier bei mir etwas. Aber es klappt wirklich gut, ich habe es ja schon ausgiebig getestet. Und der Akku soll angeblich 4 Monate halten, aber wahrscheinlich nur ohne LED-Beleuchtung und bei 1 bis 2 Stunden Nutzung pro Tag. Da habe ich jetzt noch nicht wirklich getestet, aber ich muss ehrlich sagen, für diesen Preis ist die Tastatur echt super. Ich meine, zwischen 15 und 19 Euro ist echt kein Ding für sowas und Vorteil ist, sie ist halt noch magnetisch. Man kann sie einfach irgendwo an eine magnetische Hülle leicht dran klepschen, ohne dass sie komplett durch die Gegend fliegt. Wie ihr jetzt hier noch seht, die LEDs sind echt gut, echt hell. Vor allem im Dunkeln macht das einen guten Vorteil, wenn man nicht unbedingt immer Licht anmachen möchte. Und sie hilft wirklich
gut, um was einzutippen, weil auf der iPad-Tastatur ist meines Erachtens immer etwas schwierig. So ja, wenn ich euch helfen konnte, war es das erstmal von mir, und wenn es euch gefallen hat, lasst mal ein Like da, schaut mal auf meinem Kanal vorbei, abonniert mich vielleicht mal, und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal.